Dieses zum Kauf angebotene renovierungsbedürftige Dreizimmer-Einfamilienhaus befindet sich in Ungarn. 2004 wurde dieses Objekt erbaut. Es hat 2 Schlafzimmer und ein Badezimmer. Auf einer Grundstücksfläche von ca. 1887 Quadratmetern weist das Gebäude eine Wohnfläche von ca. 55 Quadratmetern auf. Der Kaufpreis des Objekts beläuft sich auf 39.000 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.